Do is der Herr Sedlmayr mit seiner Frau, han se d'Reeperbahn auf Hamburg gefahren. Jetzt hat sie gesagt: „Mei, Alter, jetzt wo mer schon mal auf der Reeperbahn han, jetzt kannt mer mal in so e Freudenhaus einischauen.“ Hat er gesagt: „Geh, mir alten Deifeln, was daat mer denn mir da in em Freudenhaus?“ Hat sie gesagt: „Na, is ja wurscht, schauen mer halt einmal eini.“ Ja, dann han se zugegangen. Auf einmal sagt der Türsteher: „Ja, der Sedlmayr. Schauen Sie ja so an.“ Sagt sie: „Woher kennt der die?“ Hat er gesagt: „Ja, mei, das ist von einem ehemaligen Arbeitskollegen von mir, ist das der Schwager, und da haben wir halt ab und zu mal e Halbi getrunken.“ Dann han se einigegangen, haben se sich hingesessen, dann ist die Bedienung gekommen: „Was wollen Sie denn zu trinken?“ „Ja, der Sedlmayr.“ Jetzt schaut sie wieder so an, sagt sie: „Woher kennt die die Bedienung?“ Hat er gesagt: „Das ist von meinem, weißt eh, von meinem ehemaligen Arbeitskollegen, der Schwager, die Türsteher, die wo aussteht, ist das die Ex-Freundin, die war ab und zu mal mit dabei.“ Hat sie sich gedacht: „Ja, wird schon passen.“ Auf einmal tanzt eine auf der Bühne um, halber nackert, sagt sie: „Wer will mit mir aufs Zimmer?“ „Ja, der Sedlmayr.“ Jetzt ist sie schon ganz narrisch geworden. Hat en gepackt vom Kragen, hat en ausgezogen von dem Freudenhaus und eins ins nächste Taxi. Auf einmal dreht sich der Taxifahrer um, sagt er: „Ja, der Sedlmayr.“ Also, vogelwilde Weiber hast du schon viel gehabt, aber so wilde hast du noch nie dabei gehabt.